die Fancy Drinks. Zuerst der Wild Horse mit 3 Limettenachteln, 3 cl Maracuja-Sirup, 1 cl Zitronensaft, 5 cl Jim Beam, 2 cl grünem Melonenlikör, 10 cl Weihinger Maracuja-Nektar und braunem Jamaika-Rum. Dieser Cocktail ist an die Strömung der karibischen Drinks angelehnt. Er ist mit Respekt zu betrachten und mit Würde zu trinken. Denn Sie sehen den Gewinner des ersten Platzes beim Jim Beam Cup 1996. Wenn auch Sie es soweit bringen wollen, schauen Sie einfach zu, wie man Fancy Drinks perfekt mixt. Vorab sei in Erinnerung gerufen, dass es zum Mixen von Cocktails 5 Zubereitungsvarianten gibt. Je nach Getränk werden sie im Rührglas oder direkt im Gästeglas gerührt, was englisch to stir genannt wird. Sie können im Electric Blender, im elektrischen Mixer oder wie hier im Shaker zubereitet werden. Dabei werden die Limettenachtel frisch im Shaker ausgepresst, hier der Typ Boston, und es erfolgt ein direktes Umgießen ins Gästeglas, in einen Libby Squall. Wie bei fast allen Fancy Drinks wird der Dekoration mehr Aufmerksamkeit zuteil als bei den Classic Drinks. Bei diesem Getränk wird zum Beispiel ein Pfirsich gehälftet und entkernt. In die dadurch entstehende Mulde in der Fruchthälfte wird ein Zuckerwürfel gebettet und mit hochprozentigem Rum gefloatet, wie es in der Fachsprache heißt. Aber es besteht kein Anlass zur Sorge um den hochprozentigen Alkohol, da beim Flambieren der größte Teil davon verbrennt. Doch lassen wir den Barmeister das noch einmal demonstrieren. So, zur Dekoration empfiehlt sich ein halber Pfirsich, den wir oben fixieren mit ganz normalen Holzstäbchen. Als Stirrer verwenden wir einen Palmenwedel. Auf dem Pfirsich befindet sich ein Stück Würfelzucker, das wir jetzt mit einem hochprozentigen Rum trinken werden. Maximal einen Barlöffel. Und dieser Würfelzucker wird jetzt angezündet und ergibt dann eine kleine, etwa eine Minute stehende Flamme. Die Kombination des karamellisierenden Zuckers mit dem Pfirsichstück ergibt eine sehr geschmackvolle Dekoration. Ein Cocktail mit wildem Namen, frisch fruchtig und besonders von Damen oft gewünscht.